Ja, wie ihr seht, eben, ich habe ein bisschen Sachen gefarmt noch. In mein Haus mache dann rasch Aufnahmen weg und gehe einfach ein bisschen Zeug sammeln, dass ich dort einen guten Grundstock habe. So. Ah, da habe ich zwar noch ein bisschen, komm, das nehme ich gerade mit, da habe ich gerade meine Fallschirme wieder. Ein paar Holy Stones, das ist auch gut. Dann nur vier Pfeile. Yeah. Federn habe ich genug. Sticks brauche ich noch. Und dann. Ja. Eins vom Stew frisse ich halt gerade und kann das wieder zurücklegen. Nix. Nix. Ja doch, zwei, aber scheißegal. Dann gehe ich gravelen. Und zwar mache ich das gerade in meinem... Nein, ich wollte doch meine Schaufel noch mitnehmen. Habe ich da nicht noch? Nein. Nein, ich glaube, ich habe nur das Feuerzeug drin gehabt. Ja. Ist das mühsam gerade. Gut. Ja. Ich brauche ein paar von diesen Heilers. Fire Dingers, whatever, was auch immer das ist wieder. Aha, jetzt habe ich wieder meine Fackel weggenommen. Schon zwei! Wow! Ja, ich mache das mal ein bisschen offscreen, he? Bis nach. So. Ich habe jetzt da mal 60 Pfeile, ich habe leider nicht mehr Federn gehabt, aber dort gibt es ja wieder Enten. Ich nehme da mal einfach ein bisschen mit, aus Sicherheit. Ja. Machen wir da wieder 3 Fallschirme. So. Dann gehen wir wieder. Zeigen wir diesen fiesen Viechers. Kessel natürlich auch keine mehr von dort. He? Ja! Du bist geil, du bist echt geil. Ja, ich bin ein bisschen sparsam, darum nehme ich es ja wieder mit. Das sind wahrscheinlich seine Pfeile. Jetzt frage ich mich einfach, wie ich an das Gift soll herkommen. Ja, da bin ich verfolgt worden, ich weiss. Ziemlich unerreichbar, würde ich sagen. Ah, komm schon. Jetzt. Gale. Hoi! Oh, wow, herrlich! Endlich gibt's da billigen Glowstone und nicht mehr so geschissen wie dort, wo man immer so muss suchen und irgendwann hat es keinen mehr daneben. Sehr schön. Federn für Pfeil. Immer gern gesehen, immer gern gesehen. Im Moment. Gut. Schon wieder so eins, ey. Nein, meine Tastatur spinnt wieder. Ey. Ja, und jetzt spinnt sie sowieso. Ein Drecksgift. Wie man das heilt, weiss ich leider auch noch nicht. Ich warte jetzt einfach mal. Und dann isst sie halt so ein Pilzstew. Immer noch nicht. Ey. Gut. Und da nehme ich jetzt einfach nur einen, dass man wieder eine Holzaxt machen kann, dass es wieder immer zwei gibt natürlich. So. Das muss ich wie meine Hütte. Ich nehme wieder den Bogen zur Sicherheit. Ich habe auch gesehen, es gibt ganz einen geilen Bogen da, wo der Phönixbogen, keine Ahnung, wie man den macht. Nicht schon wieder. Haha. Phönixbogen, der schiesst brennende Pfeile. Und ja, dann brennt der Gegner noch eine Weile. Das ist schon noch herrlich, finde ich. Gut, was habe ich da sonst noch? Zwei. Kann man genau das Schwert machen, das mache ich jetzt mal. Glowstone brauche ich nicht. Dirt brauche ich auch nicht. Das lasse ich eben da, dass ich immer Pfeile machen kann. Nehme ich mit. Ah ja. Habe ich gar nicht gewusst, dass ich eben da noch Dings habe. Also besser gesagt, ich kann es wieder fangen. Jetzt geht das so. Ja, fast noch gedacht. Nehmen wir da eine Schaufel, die brauche ich jetzt gerade nicht da. Und ein Pickel. So. Machen wir nochmal einen. Zwei. Und eben ein Schwert würde ich gerne noch haben. Wobei... Ah, egal. Ich muss eh neues Zeug suchen. So. Ich bin gerade am Überlegen, ob ich das wirklich offscreen machen soll oder nicht. Weil ihr könnt eigentlich mit mir mitkommen, so. Wäre sicher auch noch cool. Nein, Federn unten. Machen wir gerade alles. Ach, falsch. Das tue ich da rein, weil das brauche ich nämlich immer wieder. Gut. Das ist auch eine alte Welt. Da noch die Hälfte mitnehmen. Gut. Ja. Würde ich sagen. Ah, eine Axt habe ich vergessen. So. Im Sächsli. Und dann holen wir mal Holz. Setzlinge wären noch cool. Da, sehr schön. Gib mir mehr Setzlinge, ich brauche die Setzlinge, verdammt. Go verdammt. Gibt einfach kein. Ich weiss nicht, ob es da irgendetwas Spezielles noch musst machen, dass es mehr Setzlinge gibt, aber das sollte doch eigentlich nicht. Hä? Weil es wäre halt schon gut, wenn ich da wirklich ein bisschen mehr Bäume machen könnte, aber irgendwie habe ich jetzt pro Baum nur eins bekommen. Ja, ist ja nur so der halt. Gut. Muss mal lange. Ich komm schon. Wirklich immer nur einer pro Baum. Rechte Kacke. Aber was willst du machen? So. Ambrosia habe ich leider keine mehr, um die Axt zu reparieren. He? So wie es aussieht. Ich mache mich jetzt einfach parat, um den Boss zu schliessen. Der muss schon noch ein bisschen leiden. Ich sag's euch. Und für das würde ich eigentlich liebend gern möglichst viel da lassen, was ich nicht brauche. Ich weiss gar nicht, ob jetzt viel etwas nützen gegen den. Ich glaube es eher nicht. Ich Pickel habe ich gesehen, möchte schaden. Das nehme ich aus Sicherheit mit, aber das brauche ich jetzt auch nicht. Bowl kann ich auch da lassen. Das brauche ich auf jeden Fall. Da habe ich ein bisschen Angst, was da sonst passieren könnte. Da nehme ich die Hälfte mit zum Fackeln machen. Ja, ich würde sagen, wir gehen jetzt hin. Ich sollte einfach noch zuerst ein bisschen Gale finden. Ich weiss auch nicht mehr genau, wo ich da durch bin, aber ich glaube, es war gerade dort gewesen, oder? Silver Sir! Silver Surfer, kann ich sagen. Nein, wo bin ich durch? Da hinten. Dort sehe ich Zanit. Das holen wir mal. So, da. Nein, ich habe wieder. Ah! Ich habe wieder nicht den richtigen Pickel gemacht. Holz geht ja bekanntermaßen nicht gut. So ein Homo. Ah, nein, eben nicht Holz will ich. Den will ich. Ich bin so ein Dödel. Warte. Ich mach besser nochmal einen, weil nachher muss ich eh schlägeln mit dem Zeugs. Wobei, bis dann möchte ich gerne einen Zanit-Pickel haben. Weil, ja, weil halt einfach stärker sollte sein, oder? Wäre geil, wenn es da gerade drei hätte. Natürlich nicht. Und dann wäre es geil. Wo bin ich da raus, sag mal? Oder bin ich denn da wieder runter? Dort ist der Dungeon, hä? Oder ist es ein anderer? Ich habe keine Ahnung.